Episode 4 El Salvador. In meinen 4 Tagen, die ich in El Salvador verbringen werde, werde ich ausschließlich im Zelt schlafen. Und zu Beginn des Trips geht es direkt auf den höchsten Berg von El Salvador, der direkt an der Grenze zwischen El Salvador und Honduras liegt. Dazu muss ich eine sehr steile Strecke hochfahren, die sich bald in eine Dirt Road verwandelt. Am Eingangstor versichert man mir, dass ich es schon irgendwie schaffen würde, mit dem Motorrad bis zum Gipfel zu fahren. Mit der bisherig gesammelten Fahrerfahrung klappt das auch ganz gut, nur bei einer Stelle habe ich größere Bedenken. Ich schaffe es aber ohne Zwischenfälle bis zum Gipfel zu fahren und kann da oben direkt mein Zelt aufstellen. Am späten Nachmittag kommt noch ein netter Herr mit Machete vorbei. Ein Satz, der irgendwie auch nur in Mittelamerika funktioniert. Er stellt hier oben sein Pferd ab und verschwindet irgendwo im Gebüsch. Ich genieße hier oben noch den Nachmittag bei Müsli mit Milchpulver, ein seltener Luxus, und fahre dann am nächsten Tag den Berg wieder hinunter. The back and forth has got me so messed up, don't ignore the signs. We've had enough of the whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Ich durchquere eigentlich nur das Tal, um zum nächsten Berg bzw. Vulkan zu kommen, der Santa Ana. Ich fahre eine sehr schöne und technisch wesentlich unkompliziertere Stelle als noch beim El Pital, dem höchsten Berg von El Salvador, hinauf zu einem Campingplatz am Hang des Santa Ana. Hier bekomme ich schon die erste Nachricht, dass eine Besteigung des Santa Anas nur zwischen 8 und 10 Uhr morgens gestattet sei. Ich lasse es natürlich darauf ankommen und laufe direkt zum Eingangstor. Dort will man mich natürlich aufgrund der Regelung nicht hereinlassen. Ich suche mir also einen alternativen Weg, der auf meiner Offline-Karten-App eingezeichnet ist, und folge diesem. Nach nur wenigen Metern endet der Weg im Gebüsch. Ich laufe also querfeldein, was anfangs noch ganz gut funktioniert, da ich durch Kaffeeplantagen aufsteige. Dann laufe ich durch Wald, der immer dichter und dichter und dichter wird, bis ich irgendwann im Gebüsch ende, das mir teilweise bis über den Kopf reicht. Das weitere Wandern ist nun alles andere als angenehm. Zu meinen schlechtesten Zeiten schätze ich, dass ich vielleicht 20 Meter alle 10 Minuten zurücklege. Ich denke mir, es gibt nur einen Weg, und zwar nach oben. Denn wenn mich mein Geografiestudium irgendwas gelehrt hat, dann, dass die Vegetation, je höher man kommt, spärlicher wird. Ich kämpfe mich also immer weiter den Hang hinauf, doch es geht quälend langsam voran. An manchen Punkten bin ich sicherlich einen halben Meter über der tatsächlichen Erdoberfläche, weil so viel verrottetes Geäst und Gestrüpp unter mir liegt, in das ich regelmäßig einbreche. Angst habe ich keine. So vertraue ich doch auf meine bisherige erworbene Erfahrung im Wandern. Außerdem habe ich noch genügend Zeit, bis die Sonne untergeht. Dennoch wird das Laufen zunehmend frustrierender. Ich beschließe also, in ein kleines Seitental hinab zu rutschen. Es geht fast in einem 80-Grad-Winkel den Hang hinunter. Dummerweise wachsen auch hier noch ein paar Agaven, die das Vorankommen nicht gerade leichter machen. Unten angekommen treffe ich auf ein Flussbett, in dem es etwas einfacher ist, voranzukommen. Dennoch muss ich auch hier teilweise 3 bis 4 Meter hohe vertikale Wände überwinden. Als die Vegetation dann endlich spärlicher wird, komme ich auch wieder flott voran. Glücklich erreiche ich den Gipfel des Santa Ana.
Where am I going now? Just falling over dreams. Now I'm just so far gone, this isn't what it seems. Taking me so damn long, it's fading from belief. I need to slow this down, it's burning from beneath. Can't break this life. Zurück nehme ich den offiziellen Weg. Meine Hose ist mittlerweile so stark zerrissen, dass man in einem ungünstigen Winkel sogar ein Stückchen Vorhaut erkennen kann. Doch ich komme ohne weitere Zwischenfälle entspannt am Campingplatz wieder an. Von hier steht eine sehr, sehr lange Strecke zu fahren an. Zuerst fahre ich nach San Salvador, weil meine Bremsen schon seit langem etwas quietschen. Dort, bei einem Mechaniker angekommen, stellt sich heraus, dass die noch in Guatemala frisch geklebten Bremsen teilweise abgebrochen sind und nicht mehr gut funktionieren. Ich lasse also hier für 50 US-Dollar direkt die Vorder- und die Hinterbremsen neu machen. Des Weiteren bewundere ich in der Hauptstadt noch die neumodische Technik in einem lokalen Pizza Hut. Die Frage, ob man hier mit Bitcoin bezahlen kann, hat sich, glaube ich, beim Anblick schon erledigt. Neu ausgestattet geht es dann weiter nach Berlin. Komischerweise spricht man in Berlin auch nur Spanisch, deswegen fahre ich direkt weiter zu einem Vulkan mit einer Lagune. Der Laguna de Alegría. Hier zahle ich 1 Euro Eintritt und spanne meine Hängematte auf. Da es in der Nacht dann doch noch regnet, muss ich im Dunkeln auf das Zelt wechseln, schaffe es aber ohne großartig nass zu werden. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Close to the sun. Von hier aus fahre ich noch über den Vulkan Chinameca zum Highway zurück. Hier trifft allerdings die geballte Steilheit und Ausgewaschenheit der Straßen El Salvadors auf mich und Kino. Hoch komme ich noch ganz gut, wenn auch mit einigen Zitterpartien. Der Gipfel ist leider komplett bewachsen und man kann nicht allzu viel erkennen. The tide is high, say goodbye, we set it sail. And all those midnight secrets told, we'll take them to the grave. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, and I'll be right there, close to the sun. Auf dem Weg hinunter rutsche ich mit dem Vorderrad in eine vom Regen ausgewaschene Rille und stürze zum ersten Mal über den Lenker hinab. Kino verbiegt sich die Lenkerstange und ich prelle mir den Rücken. Er wird mir auch in 3 Wochen noch wehtun. Trotzdem fahre ich die Strecke durch bis zum Volcán de Conchagua, den ich dann auch direkt hochfahre. Leider ist auch hier das Ende des Weges mit groben Pflastersteinen oder sagen wir Felsen ausgelegt. Das macht das Fahren nicht gerade einfach. Oben angekommen merke ich, dass dieser Aussichtspunkt weit mehr touristisch ist, als ich zuvor angenommen habe. Ich schaffe es aber trotzdem noch, einen Platz auf der Holzterrasse zu ergattern und kann, nachdem ich in der Nacht ein kleines Gewitter überstehen muss, am nächsten Morgen den Sonnenaufgang genießen. To the sun. Keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close
aus kann man direkt über Honduras nach Nicaragua schauen. Das nächste Land, das ich ansteuern will. Aber das ist eine Geschichte für das nächste Kapitel. Doch zuerst fahre ich aus Versehen noch gegen eine Steinmauer, weil ich eine Pfütze vermeiden will und falle mit einem großen direkt in die Pfütze. Dabei bricht mir dann auch noch der Blinker ab. Das war noch eine Geschichte für dieses Kapitel.